Ich liebe diese Map Hallo Boah, was geht hier? Wem hast du Hallo gesagt? Wir haben doch schon Hallo gesagt Boah! Alter, hier war gerade ein kleines Mädchen und hat hier so volles Ritual abgezogen, Alter Ich wette, dem hat Nico vorher Hallo gesagt Das ist so creepy Loll Oh, das Mädchen liegt hier irgendwo tot rum Loll, man kann von da oben runterspringen, das wusste ich gar nicht Gut, also Nico ist als erster von uns gebrochen und hat Hallus Von da oben kann man runterspringen Gut so Ich habe aber keinen Fallschaden gekriegt Ha Warte mal, wer bist du? Oh, schon wieder Detective Beardo Cool Ich weiß nicht, warum immer ich Ist doch geil Oh guck mal, hier hat einer das Ring-Video abgegeben Ist einfach, weil du es nicht verdient hast Ja, ist voll gruselig, das Ring-Ding Peppy? Ja Nico? Ja Er hat gescheitzt Er hat gescheitzt Der blutet der Typ, voll eklig Ach hier, das ist der Ring-Video Hi Peppy Ja, Peppy ist es Peppy ist es Peppy ist es Guido ist rot Na, fuck Na, endlich Nice Ne, bleck die Waffe Ja, ich war's Oder war's Ja, ich war's Oh, Entschuldigung Peppy Ich glaube, du warst einfach nur schlecht gezielt, oder? Ja, ich habe sehr schlecht gezielt dieses Mal Ich war up down, wow Ist eine geile Waffe hier, die Pistol Einfach mal schlimm Der Detektiv hatte das große Pech, äh, fern zu gucken, während ich ihn abgeballert habe Das ist natürlich scheiße, wenn er fern ist Das Ring-Video hat mich gekillt, das war nicht Black Laser Ja, genau Ah Ja, ja, das würde ich auch brauchen Ah Ja, wenn es nichts weiter war Dann mach ich, ich muss jetzt auch bauen Boah, ich bin aber auch dumm, ich habe voll vergessen, dass der Traitor ja ein Traitor-Menü hat Muss man wieder benutzen hier Guck mal, es ist, äh Fucking, wie spät ist es? Ich kann die Uhr nicht lesen, die geht zu schnell Ist eine Rakete? Ist eine Rakete abgestoppt? Ja, das ist, äh, da kommen die Facehugger raus Das Nachts, weißt du, das ist der, ne? Ja, ich bin Detektiv Ja, ich hab'n Discombulator Äh, Discombulator? Ne, Discombobulator Ah, Discombob... Oh, weggekommen So, jetzt geht's ab Riot Shield Meister ist, ist unterwegs Weg bist du auf Traitor? Ey, was? Ne, weil ich, weil nur ich, äh, genau, erstens Hi, ein Nico Ja, ja, ich bin Detektiv Geil Telefon Telefon? Wo? Da ist Peppy vorher schon rangegangen und es hat ihm nichts Gutes getan Sag mal, wo ist denn noch mein Telefon? Hier unten? Hier unten ist es, ja Ich will da nicht mit reingehen, ne? Ich will da nicht mit reingehen, ne? Oh ja, Traitor! Mach ne Geat! Los! Bitte! Bitte! Wie auch immer der Traitor ist, bitte! Oh, dann geh' ich aber lieber wieder raus Wedelkling, was läuft auch nicht zu? Ja, weißt du? Jetzt wär's Kubi, Kubi so Ich will nicht töten, Peppy Ja, Töter macht ne Geat und Pam, explodiert er Das Schöne ist ja, dass ich mein Riot Shield hab, also Ich bin gefeit gegen alles Gott, dann bleib ich bei dir Tust du das? Ich auch, ich stell' ich mein Geiste Ich glaube, du musst dich zuerst unter, unter Beweis stellen, so'n bisschen Ich bleib bei mir Ich steck' alle Waffen weg Weißt du, was lustig ist? Hinter dir ist einer Das ist nicht hilfreich Hinter mir ist einer WTF Alter Ja, so gibt man TTT Nimm einen menschlichen Schutzschild Ey, Peppy, ich hab grad ernst für mich gefragt, wer ist eigentlich Detective, ne? Ja, stell' dir vor Ich bleib' bei mir Also ich bin schon hart am deduzieren, also keine Sorge, du Ja, Peppy, du bist so gut wie bei uns auch, ne? Wo ist Peppy? Ich gebaden Ich bleib' bei dir, okay, ich bleib' bei mir Ich gebaden Peppy bleibt bei sich, dann mal gucken, ob er nicht irgendwo ne Bombe gelegt hat, der Gute Nein, hab' ich nicht Ne, Peppy ist hier Ich hab' nur Megaschiss vor der Gihad Geht gefährlich so, dass ihr hinter einem Schild seid Ja, dann kaufst du halt nicht, Peppy Ja, dann kaufst du halt nicht, Peppy Ja, Mann, Peppy, gell? Kaufst du halt nicht, Vollidiot, weißt du? Ihr fehlt doch schon irgendwer Nee Wir leben noch alle, oder? Ach, da hinten läuft irgendwer rum Sag mal alle was Sag mal alle was Hier ist Nico gerade Hallo Ne, ne, wir sind alle am Leben Kein Stress Ich merk' das schon, wenn einer von uns stirbt Dann leben alle Wow Wer schießt? Wer schießt? Nico, ich hab' keine Shotgun Ich hab' keine Ja, ich hab' einen Ja, du hast sie weggeworfen Ja Wo ist meine Shotgun? Du bist schon so ein Boah, Alter, weißt du? Ich vertrau Qubi nicht mehr Aber Tiberius hat auch ne Shotgun, soweit ich weiß Und Peppy, was hat Peppy für ne Waffe? Aber ich hab' nicht geschossen Ich hab' ne M16 Hmmm Okay Ja, aber Kann man auch sagen Oh, das ist einer von den dreien Und ich glaube, dass es Qubi war Weil er war zu nah dran Aber, ja Wir lassen dem Trader noch ein bisschen Zeit nach Ich hab' mich übrigens bei euch Eine Minute 20 und so Ich hab' mich auch nackig gemacht Qubi, bist du im Menü gewesen? Nein, ich Ich hab' meine Waffen durch Dann bin ich hier weg Guck' mir grad die Gegend an Ich hab' mich verpisst Ich hab' mich nackig gemacht Nackig gemacht? Nackig? Komm her, du Sau Komm her Oh, ich hab' eine Shotgun gefunden Ich hab' mir ne Shotgun gefunden Ich hab' eine Pistole für dich So, langsam wird's knapp für den Traitor Mit einer Minute, du Ich guck' mir grad die Gegend an Ich lauf' lieber mal weg rum Ich bin ja schwer gespannt Ich hab' keine so ne geile Framerate Komm' mal wieder zu euch Ich hab' den Zuschauern grad die Map gezeigt Ja, ja Das geht mit der Uhr da hinten ab Gute Idee, ist ne hübsche Map Ja, eben Ich geh' mich begraben Stell' mich zu Qubi, ich begrabe mich mit ihm Nee, du begrabst dich alle Ja, dann geh' ich halt Ich geh' mal auch in die Richtung Warte, kann ich mich auf das Grabdings da stellen? Du gräbst sonst in meiner Hose rum, deswegen So, ich muss mal eben in die Kirche gehen Ich hab' immer gerne in die Hose rum Hab' ich grad Küche gehört? Nee Kirche Kirche Kirche, Alter Küche? Ja, ich geh' in die Küche, Mann Ich bin zu oft in der Küche, ey Ich schwitz' auf deiner Küche Huubi, versteckst du dich hier? Nein Huubi, willst du streiten? Ah! Lol Er war's nicht Lol Er war's auch nicht Er war's Fuck you Ich bin Detektiv Außerdem war die Runde vorbei An Niko, ich muss sagen, ich hätte auch fast auf dich geschossen Weil du wolltest einfach grad hier anfangen zu ballern Mein erster Verdächtiger war Wirdus Es tut mir echt leid, dass ich dich abgeschossen habe Aber der Traitor hat zu lange gewartet Und das ist eigentlich ein Zeichen, dass du's bist Ja, das stimmt, ja Ach zugeben, also ich hab' mich sehr schlecht als Nicht-Täter verkleidet So'n Gewehr Also ich hab' mir gedacht, ach, die Zeit ist ja bald rum Versteck' ich mich macht Ah, jetzt hab' ich endlich ne korrekte Framerate Ich muss sagen, Vicky, sorry für die Aufnahme bis jetzt Die ist nicht so geil Aber jetzt hab' ich endlich 45 Frames Ach, die Tür ist geil Alle meine Aufnahmen sind geil Nee Jo Alter Hör dir das Geräusch, voll heftig Ja Ja, ich hab' auch grad'n Geräusch gehört Das Heulen wie von Zoppel ist im Hintergrund Jaaaa Einkaufswagen Werdo Geh' mal in den Stuhl und guck' mal wer daneben Null Aua Alter, jemand wollte mir die Shotguns klauen Ich hab' mein Einkaufswagen Wo ist der? Einkaufswagen Ich will mich reinsetzen Ja Ich steh' in der Kirche Guck' mal Guck' mal Guck' mal Guck' mal Miko's grad rechtlich Ich dachte mir ehrlich, wenn die Kirche schon nicht sicher ist, dann wenigstens der Beichstuhl und Wuuuuh Guck' mal, warum greifst du mich an? Du hast ne AWP Ja, Alter, ich hab' nur ne Waffe rausholen Ja, nee, du sagst hier, du hängst und warst eigentlich ein Traitor-Menü Ich hab' ihn angeschwächt Miko hat ne AWP? Ich weiß nicht, er hat auf jeden Fall plötzlich der Sniper gefunden Ja, ich hab ne AWP, ne ganz normale Ja, ne ganz normale Ja, natürlich Ernsthaft, es gibt ne normale AWP Es gibt keine normale AWP Natürlich gibt's ne normale Sniper Ja, das ist keine AWP Aber keine AWP Ich hab' ne ganz normale Sniper gehabt Achso Das hier ist ne Schmidt, keine AWP Ich hab' keine Traitor-Waffe bekommen Wie arg ist das denn? Aber du was? Das tut mir leid Aber Niko, der ehrlich ist also Hast du wirklich gehangen? Ich hab' wirklich gehangen Ich hab' meine Aufnahmen 4 Frames auf einmal gehabt Achso Ja gut, war aber irgendwie verdächtig Und anscheinend war's dann auch richtig Ja, wo ist denn überall Ernsthaft, wo ist mein Einkaufswagen hin? Der ist hier unten in der Kanalisation Ne, der ist auf einmal verschwunden gewesen Weißt, wir chillen so Chillen so Chillen so Auf einmal häng' ich Und der Einkaufswagen fliegt irgendwo weg Das wird bestimmt irgendein Horrorfilm-Ding sein Ja, der ist auf einmal weggeflogen Ja, der ist auf einmal weggeflogen Aber krass, dass ich zwei miteinander Traitor war, ne? Ja, mega kackt Das hab' ich echt selbst aufgewundert Komm, komm, komm Dreimal, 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 dreimal Dreimal Also gerade ist der Einkaufswagen in der Kanalisation Ansonsten Ist das Leckeres in der Mikrowelde Goddammit Ich bin Detective The Round is vegan Cool, cool Coop is Detective Ja, gut, check mich ab, Bitch Wenn ich tot bin, Blacky ist es, Leute Und ich glaube, ich sterbe gleich Glaube ich nicht Ich bin hier mit Ja, gut Checkst du mich ab? Warte, gehen wir hier in die Ecke Was, ich soll dich killen? Nein, mich abchecken Hast du aber grad gesagt Da hinten steht Peppy Der snipet da hinten Ne, der hat ne M16 Nein Halt mich jetzt an Kubi Der ist safe Diesmal ist er safe Diesmal ist er safe Der ist safe Hier, ich bin auch safe Teste mich, wenn du's kannst Ich kann nicht auch einfach beide abschießen So würde ich das testen jetzt Ne, das finde ich nicht gut Dann lass den Dann würde ich ja wieder als Traitor verlieren Genau, ich bin jetzt alle sechs Runden lang Traitor Ach, du bist Traitor? Ja, ja, schon wieder, natürlich Ok, dann schieß ich jetzt ab Wow Hey Hast du jetzt echt Nico gekillt? Du sagst, du bist Traitor Nico schießt auf mich Ja, wenn du mich angreifst Ja, ich bin die Traitor Leute, wer war das? Blackweather schießt Okay, Blacky Fuck What the fuck Warm, einfach nur mal Warm her Oh, ich bin so schlecht heute Kubi, ich hab dich gerettet Heute kann ich echt nix Du nehmt mir das Feuer Ja, also komm Als ich mich noch umgedreht hatte War da niemand in der Kirche Ich steh hier in der Ich stand hier die ganze Zeit mal hinterm Flügel Ja, Pech Also Kubi, du bist so ein Mongo Ernsthaft, du bist so was von ein Mongo Du bist so ein Keller, weißt du Greif mich einfach so an Weh, ich bin gleich Detective Detective Ich will wieder Detective sein Ich bin das am liebsten Es macht voll Spaß Ich würd, ich würd gern irgendein Typ einfach sein Mit dem ich Leute abknallen kann Reicht mir schon Detective also Ich bin scheißegal Ja, oder Traitor Ja, die Traitor Ich wär auch gern mal ein Traitor Oh, ich bin sogar ein Traitor Ach, bin ich Lol, ich hab grad Schaden gekriegt Von der Tür Ganz ehrlich, das war mal in An diesem Map Wetten, dass ich Traitor bin Los Nico, wir wetten Ich bin Traitor Ich bin grad aus dem Beichstuhl rausgekommen War voll lustig Ah, ihr Süße Ja, ich bin Traitor Detektiv Nico Detektiv Nico Was geht, Mann Ich bin Traitor Oh, das kommt Alter Ich bin Traitor Nicht cool Nico ist nicht Traitor Nico ist nicht Traitor Nico ist Detektiv Was lahmest du? Wer ist'n das hier? Er stirbt nicht Er stirbt nicht Okay Cool, wie ein Hallo ist Kann ihn mal jemand aus deinen Albträumen rausverschreien? Warte, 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 ich gebe ihm den Bitchslip ins Gesicht, warte, warte Das wär's geil So, jetzt, bist du wieder da? Bist du wieder wahr? Ich hab ihm eine Trova ins Gesicht gegeben einmal, weißt du Boing Ich weiß echt nicht, wie der DNA-Scanner funktioniert, ne? Ja, du solltest ihn mal langsam benutzen Meines Erachtens nach funktioniert der nur bei Toten Hier kannst du Hier kannst du richtig gruselige Phänomene untersuchen mit deinem DNA-Scanner Untersuch Kubi mal, vielleicht finden wir was raus Alter, wenn ich bei Kubi ein Phänomene untersuche, dann kommt hier nur irgendwas mit Geschlechtskrankheiten raus Oder mit Scheiße WTF Ja, oder mit Scheiße Fragst du einfach, ob ich Aids hab Hast du Aids? Ja Wieso Aids? Aids ist langweilig Wie wär's mit Chlamydien? Was zum Weißt du, wenn dann schick'n Tripper, der geil aussieht Zu viel ist, alter Oh, hier, Jump'n'Run, Leute Was, wo? Also ich will ja keine Theorien, also ich will ja nicht die Scheiße umrühren, okay? Aber es dauert schon wieder viel zu lang und deswegen vermute ich, dass es Tiberius ist Ich bin's nicht mal nicht, ich bin's wirklich nicht Ich bin schon die ganze Zeit nicht Traitor und ich find das scheiße Ich war zweimal Detektiv, das ist mir weitaus zu viel Ich will wieder Traitor sein, gottverdammte Scheiße Piep, piep, piep Ja, okay Aaaaaaah Okay, okay Scheiß drauf Ich glaub, er hat wirklich Nee, nee, lass Aaaaaaah Ich kenn die was Was geht da? Alter Wann scheiß drauf, Schärfe Du bist echt Siehst du, was für ein guter Detektiv du wärst, verdammt nochmal Kein Nur weil ich Random Killer heißt das nur lange nicht, dass das gut ist Oh nein! Ihr wollt mich verarschen oder? Ich bin schon wieder Detektiv! Aaaaaah! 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 Aaaaaah!